Schau, ich habe ein neues Buch für uns. Der, die, das und Kunterbunt. Das ist der kleine Gelb. Der kleine Gelb lebt mit all den anderen Gelben im Gelben Meer. Das ist die kleine Rote. Die kleine Rote lebt mit all den anderen Roten im Roten Meer. Und das ist das kleine Blaue. Das kleine Blaue lebt mit all den anderen Blauen im Blauen Meer. Gelbes Meer, Rotes Meer, Blaues Meer. Die Gelben können so gut sehen nur die Gelben. Und wenn sie etwas Verdächtiges sehen, dann sammeln sie sich, schwimmen Flosse an Flosse und haben vor nichts eine Angst. Höchstens vor den Blauen oder den Roten. Die Roten können so gut hören nur die Roten. Und wenn sie etwas Verdächtiges hören, dann sammeln sie sich, schwimmen Flosse an Flosse und haben vor nichts eine Angst. Höchstens vor den Gelben oder vor den Blauen. Die Blauen können so gut riechen können nur die Blauen. Und wenn sie etwas Verdächtiges riechen, dann sammeln sie sich, schwimmen Flosse an Flosse und haben vor nichts eine Angst. Höchstens vor den Roten oder den Gelben. Aber hier gibt es keine Roten und keine Gelben. Nur Blaue. Und das kleine Blaue. Wo ist das eigentlich? Ach, das weiß es selber nicht. Oh weh, sagt das kleine Blaue. Ich habe mich verschwommen. Ganz allein ist das kleine Blaue und schwimmt weiter. Immer weiter. Und alles ist so fremd. Du! Du siehst aber komisch aus, ruft da plötzlich jemand. Die kleine Rote. Das kleine Blaue kriegt einen Schreck und stottert. Ist das etwa das Rote Meer? Siehst du doch, sagt die kleine Rote. Aber keine Angst, ich beiße nicht. Stimmt, die kleine Rote beißt wirklich nicht. Doch die anderen Roten sehen nicht gerade freundlich aus. Dies ist das Rote Meer, sagen sie und schwimmen Flosse an Flosse. Das Rote Meer ist für die Roten, die Blauen gehören ins Blaue Meer. Tut uns wirklich leid, so ist das nun mal. Ach, so ist das. Da schwimmt das kleine Blaue lieber weiter. Warte, ruft die kleine Rote. Ich komme mit. Nun sind sie zu zweit und schwimmen weiter. Immer weiter. Und alles ist so fremd. Ihr seht aber komisch aus, ruft da plötzlich jemand. Der kleine Gelbe. Die kleine Rote und das kleine Blaue kriegen einen Schreck und stottern. Ist das etwa das Gelbe Meer? Seht ihr doch, sagt der kleine Gelbe. Aber keine Angst, ich beiße nicht. Stimmt, der kleine Gelbe beißt nicht. Doch die anderen Gelben sehen nicht gerade freundlich aus. Dies ist das Gelbe Meer, sagen sie und schwimmen Flosse an Flosse. Das Gelbe Meer ist für die Gelben. Die Roten gehören ins Rote Meer und die Blauen ins Blaue Meer. Tut uns wirklich leid, so ist das nun mal. Na, wenn das so ist, da schwimmen die kleine Rote und das kleine Blaue lieber weiter. Wartet, ruft der kleine Gelbe. Ich komme mit. Nun sind sie zu dritt und schwimmen weiter.
immer weiter. Und alles ist so fremd. Aber nicht lange. Hurra! Das riecht ja wie zu Hause, ruft da plötzlich jemand. Das kleine Blaue. Der kleine Gelbe und die kleine Rote kriegen einen Schreck und schauen. Ist das das blaue Meer? Seht ihr doch, sagt das kleine Blaue. Aber keine Angst, wir beißen nicht. Naja, die Blauen freuen sich sehr, dass das kleine Blau wieder da ist. Dies ist das blaue Meer, sagen sie. Das blaue Meer ist dein Zuhause. Doch dann schwimmen sie Flosse an Flosse. Aber die Gelben gehören ins gelbe Meer und die Roten ins rote Meer. Tut uns wirklich leid, so ist das nun mal. So ist das also. Da schwimmen der kleine Gelbe und die kleine Rote lieber weiter. Wartet, ruft das kleine Blaue. Ich komme mit. Nun sind sie wieder zu dritt und schwimmen weiter. Immer weiter. Ich schwimme voraus, sagt der kleine Gelbe. Ich kann nämlich gut sehen. Wenn du nicht mehr kannst, sagt die kleine Rote, dann schwimme ich voraus. Ich kann nämlich gut hören. Und wenn du nicht mehr, sagt das kleine Blaue, dann schwimme ich voraus. Ich kann nämlich gut riechen. So schwimmen sie weiter und weiter und immer weiter. Endlich gelangen sie in ein Meer, das sieht anders aus als all die anderen Meere. Das duftet und leuchtet in den schönsten Farben. Und das Wasser gluckst und gluckert, dass es seine Freude ist. Hier bleibe ich, ruft der kleine Gelbe. Ich auch, ruft die kleine Rote. Und ich erst, ruft das kleine Blaue. Also bleiben sie ein paar Tage, ein paar Wochen und Monate und Jahre. Und sie haben von nichts Angst. Vor gar nichts. Schließlich sind sie zu dritt und können so gut sehen und hören und riechen. So gut wie niemand sonst. Und wenn sich irgendein Gelber oder ein Roter oder ein Blaues in ihr schönes Meer verirrt, dann sagen sie, keine Angst, wir beißen nicht. Stimmt, sie beißen nämlich wirklich nicht. Und all die anderen? Auch nicht. Was denkst du von unserem Buch? Hast du unsere Formen erkannt? Prima. Okay, also, tell me. Erzähl mir mal. Hat dir das Buch gefallen? Ja? Nein? Warum hat es dir gefallen oder warum hat es dir nicht gefallen? Ich warte auf deine Antwort. Tschüss.